Was möcht er? Da is ein Wachmann, da is irgendwie, ja, Zivilist. Sie wünschen? Sie sind derselbe Polizist. Ja, aber das ist unser PR-Tresen. Gut, ich möchte mich beschweren. Natürlich. Ich möchte Sie dann bitten zu warten, bis Sie an der Reihe sind. Das soll wohl ein Witz sein. Ich könnte Sie einsperren lassen, mein Herr. Okay, also die zwei lungern da umeinander. Wo sitzt denn der? Der is da drin halt. Und wo müssen wir hie? Da in die Tür durch? Das wird jetzt natürlich kompliziert. Da können wir nicht rundum. Da geht's ein in die Station da. Ja, soll ich's wagen? Polizist wird angegriffen. Ja, das war nicht so gut. Ich hab mir schon fast gedacht, dass das passiert. Aber wir könnten da rundum schleichen. Jetzt wird's aber heller, oder? Nicht. Doch. Ist da jemand? Das war knapp. Das war auf jeden Fall knapp. Jetzt wart ich noch en Moment. Nicht, dass der uns nolauft. Wahrscheinlich nicht. Das heißt, wir können weiter. Und wir müssen in den oberen Teil. Ja, sagen wir aber, heraus denn. Vielleicht können wir irgendwie von außen rauf. War dann wohl doch nichts. Vielleicht von der anderen Seite. Oder? Nicht? Jetzt bin ich im Moment grad etwas überfragt da. Jetzt hätt ich gemeint, wir müssen irgendwie von außen. Können wir da rauf? Na. Nicht. Können wir da rauf? Aa nicht. Ja, spinn ich jetzt? Oder is drinnen irgendwas? Aber jetzt, wenn wir wieder reingehen. Dann werden sie es gleich haben. Wer sind Sie denn? Wer sind Sie? Kommen Sie raus und ergeben. Ja, der schlagt Alarm, also das is nicht so gut. Schnell wieder in Deckung. Ich brauch mal 'ne Pause. Tja, also ich bin noch am Rätseln, wo wir da hin müssen. Ich glaub, das is irgendwo dahinter, oder? Is dahinter irgendwo e Treppen? Was war das für ein Geräusch? Scheißdreck. Jetzt werden wir ihn umhauen. Dann kriegt's vielleicht der andere mit. Das kriegt er nimmer mit. Wo versteckt man den denn? Da hinten. Da vermisst ihn bestimmt keiner. Ja, vielleicht nicht so. Bissel versteckter vielleicht. Ja gut, jetzt schauen noch Fieß außer. So, auf jeden Fall, den hammer schon mal aus dem Weg. Hey, ich bin hier! Jetzt kommt nämlich der angelaufen. Um Himmel! Und der legt sich jetzt auch dazu. So, den hammer auch aus dem Weg. Habt ihr's gesehen? Der zuckt noch. So, legen wir den dazu, dann können sie zusammen zucken. Und wir schleichen einmal da hinten rundum. Denn da geht's jetzt auf. So, was müssen wir denn eigentlich suchen? Ach, die Dinger da, gell? Das Kamerasystem vom Revier. Das wird wahrscheinlich nicht da heraus sein, sondern irgendwo da im Büro drin. Und da ist hell. Das ist vielleicht nicht so gut. Tja, und wo ist das? Da sind ja mehrere Türen. Das knipsen wir mal aus. Können wir da was machen? Nix. Außer Computer benutzen. Kamerasystem. Müsste sich woanders befinden. Wer? Hey, ich bin hier. Ein Bewaffneter. Irgendeine Kommando. Ja, ich glaub, das machen wir nochmal nei. War halt nicht so toll. Vielleicht sollte man die ausschalten. Hauen wir die weg, grad. Es warten zwei Stück. Jetzt werden wir uns da anschleichen. Ach so, das fällt ja mir gar nicht auf da hinten. Aber was haben wir denn da mitten im Weg? Ja, fällt gar nicht so auf, gell, wenn wir da rumschleichen. Einer weniger. Was ist denn das eigentlich für ein Schalter? Ja, ich glaub, den betätige ich lieber nicht, weil wahrscheinlich das Licht da geht. Und ich glaub, der ist auch übermüdet, der mag sich bestimmt auch schlafen legen. Deswegen nehmen wir mal mit den Herrn. Der zuckt auch was, ja, sag mal, was haben denn die alle? Wahrscheinlich kommt ihnen das nicht gut, wenn wir einer die Knarre über den Kopf ziehen. Jetzt muss ich nochmal hinterschauen. Jetzt natürlich wieder nicht. Gut, dann schauen wir mal da rein. Was ist denn das da? Videokassetten, das hört sich schon mal ganz gut an. Ach, da schau her. Ja, die schaut wirklich nach dem Kamerasystem aus. Eine Tasche. Was hat der da dabei? Ein Speicherstick. Gute Arbeit, Fisher. Wir scannen jetzt die Videobänder. Das ist unser Mann. Haben ihn auf frischer Tat erwischt. Kannst du sein Gesicht durch Echelon jagen? Schon geschehen. Hey, seht mal, ein Nummernschild. 84 KP 214. Fantastisch, Fisher. Wir haben, was wir wollten. Treff dich mit Wykes, deine Arbeit ist getan. Wir melden uns später bei dir, wenn das Material gesichtet ist. Gut, also unser Auftrag ist so gut wie erfüllt. Jetzt müssen wir nur noch Wilkes treffen. Wo ist der? So hab ich net aufgeschaut. Vor dem Revier. Wie vor dem Revier? Da unten dann? Könne mer ja e bissel flotter laffe. San ja nimmer so viel Wachen erinnert. Also vor dem Revier heißt für mich da draußen. Da schau her, da is er doch.